Hallo und herzlich willkommen zurück. Ich bin die Vanessa Blank von Buschkraft und Abenteuer. Heute geht es endlich wieder raus für mich. Eine neue Buschkrafttour nach langer Krankheitsabstinenzphase. Ich freue mich drauf, dass es wieder losgeht. Komm doch mit. Ja, komm. Hast du einen Stock? Stocki, komm. Oh, ich liebe Wälder wie diesen über die Wintermonate. Alles andere ist grau in grau, noch kein Grün, keine Blätter an den Bäumen und Moos bleibt doch konstant grün über all die Monate. Das ist einfach eine Wohltat fürs Auge. Das hier ist ein Schlachtfeld. Da wurde jemand gerupft. Das sind Greifvogelfedern. Da hat es wohl jemanden geschmeckt, ein Fuchs oder so. Die Eika liebt es auch, hat sich gleich reingewälzt, dass sie ausschaut wie geteert und gefedert. Schmeckt's. Hier gefällt es mir ganz gut. Irgendwo hier in diesem Areal werde ich meinen Lagerplatz aufschlagen. Denn hinter mir seht ihr ganz dichtes Niederholz. Das heißt, von dieser Seite bin ich schon mal blickgeschützt. Auf der anderen Seite sieht es ähnlich aus. Ich schaue immer nach natürlichen Gegebenheiten, die mich schon mal einfach im Wald unsichtbar machen. Dass ich nur noch von einer Seite gesehen werden kann oder dass nur von einer Seite ein Weg herführt, sodass ich rundherum schon so eine Art Schutzschild habe. Und da es hier so schön grün, moosig ist, werde ich mir hier irgendwo versteckt mein Lager aufschlagen. Geh mal hier. Hinter mir ist der Übergang von Nadelwald zu Laubwald und ihr seht jetzt schon, da hinten ist es viel heller als hier und da liegt jede Menge Totholz rum. Also das ist doch ein perfekter Spot, oder? Komm. Hier ist es sonnig, hier ist es eben, dass ich was bauen kann. Das Totholz liegt in unmittelbarer Nähe. Perfekt, hier bleibe ich. Jetzt spielen wir, gell? Wenn ich so viel Totholz an einer Stelle sehe, dann habe ich immer gleich riesen Projekte und Ideen im Kopf, was ich hier umsetzen könnte. Aber es ist heute leider nicht möglich, denn das Tageslicht schwindet in den Wintermonaten noch relativ schnell. Und so begnüge ich mich heute mit einem einfacheren, kleineren Projekt. Außerdem bleibt dann mehr Zeit zum Spielen mit der Eika, stimmt's? Schaut mal, was hier Totholz rumliegt. Also da kann ich wirklich große Projekte umsetzen. Aber heute brauche ich nicht viel, nur Feuerholz, ein bisschen was zum Bauen. Also es ist schnell gesammelt. Komm. Eika, deine Nase weg.
Okay, wenn ich die beiden jetzt noch anspitze, dann kann ich sie ein bisschen reinrammen. Dann kommt hier noch eine Querstrebe runter. Dann brauche ich oben drüber nur noch mein Tab. Gib laut, Eika. Was ist los? Eika, geh mal weg hier. Geh ab. Ab. Eika, zerstörst du mein Bauholz? Hm? Ja. So ist besser. Liegefläche ist groß genug und jetzt wird das Tab noch drüber abgespannt. Der Tabaufbau war heute nicht ganz so einfach, denn ich musste zum einen genügend Platz für Eika und mich haben und zum anderen wollte ich so wenig Öffnungen wie möglich haben, dass wir es einigermaßen warm heute Nacht haben. Einen Hund draußen dabei zu haben, ist eine unglaubliche Bereicherung, aber dann auch eine Belastung für den Rucksack, denn man braucht natürlich noch eine extra Schlafmöglichkeit für den Hund, das Futter für den Hund und so weiter. Also ich musste heute Abstriche machen. Ich habe zwar einen großen Rucksack dabei, aber ich habe heute eingespart und zwar an meiner Isomatte, die ist zu Hause geblieben. Eika und ich haben für heute Nacht gemeinsam diese Lodendecke, meine Unterlegdecke und für die Eika zum Zudecken, ja, und den Schlafsack, das muss reichen. Okay. Da kannst du liegen, hier ist dein Platz. Hier ist dein Platz. Ist gut, oder? Ja. Meinen Schlafsack habe ich jetzt schon entkomprimiert, aber noch nicht ausgebreitet. Denn wenn ich ihn jetzt hier komplett schlafbereit hinlegen würde, wäre er bis heute auf Nacht mit Feuchtigkeit vollgesogen. Schlafsack nimmt ganz schnelle Luftfeuchtigkeit auf. Drum lasse ich ihn immer entweder dekomprimiert in der Verpackung oder ein bisschen zusammengelegt an meinem Schlafplatz. Wichtig ist allerdings, dass ihr den Schlafsack nochmal richtig aufschüttelt, so ungefähr eine Stunde bevor ihr ins Bett geht. Wenn man zum Beispiel einen Daunenschlafsack hat und die Daunen sind von der ständigen Komprimierung in der Verpackung total zusammengebatzt, wärmen die dich nicht in der Nacht. Also du musst das Material richtig aufschütteln und es muss sich auch bewegen können. Drum den Schlafsack immer eine Stunde vor dem Schlafengehen fluffig hinlegen und dann richtig durchschütteln, dann wärmt er dich auch in der Nacht. Nachts wird die Eika hier angehängt. Ich habe mir jetzt hier gerade einen Pflock zurechtgeschnitzt, denn die Eika ist noch sehr, sehr jung und wie ihr jetzt bestimmt im Laufe des Videos gesehen habt, hat sie einen ausgeprägten Spieltrieb. Und ich möchte nicht, dass sie nachts oder im Morgengrauen, wenn das Wild sehr aktiv ist, hier vermeintliche Spielgefährten entdeckt und losläuft. Deswegen, wenn ich im Schlaf bin und nicht kontrollieren kann, was die Eika macht, wird sie konsequent angehängt. Tagsüber darf sie sich in einem kleinen Radius um mein Camp herum bewegen. Sie ist da auch immer abrufbar und somit geht von ihr keine Gefahr aus. Außerdem, wenn sie sich hier frei rumbewegen kann, sieht sie auch viel eher eine für mich potenzielle Gefahr, denn das ist ja ihre Hauptaufgabe hier draußen, dass sie mich begleitet, dass sie mich schützt, dass sie mich vor unangenehmen Begegnungen bewahrt. Deswegen
ja, es ist einfach ein gegenseitiges Vertrauen. Und da man dieses Vertrauen noch nicht zu 100% abrufen kann, die Eika ist ja immer noch ein Welpe, sie ist jetzt erst 10 Monate alt, ist parallel noch in der Hundeschule, muss ich eben gewisse Vorkehrmaßnahmen, Sicherheitsmaßnahmen treffen. Da ist dein Platz heute, gell? This is your place. So langsam wird es kalt, trotz Bewegung. Ich freue mich jetzt auf ein warmes Lagerfeuer und darum kümmere ich mich jetzt gleich als nächstes. So, jetzt geht es ans Brennholz sammeln. Da liegt zwar viel Totholz, wie ich euch vorhin gesagt habe, aber das Holz, das am Boden liegt, ist natürlich komplett feucht. Und nachdem es eh schon angerottet ist, hat es keinen guten Brennwert mehr. Ich schaue nach Holz, das in der Luft hängt, also abgestorbene Äste etc. Denn alles, was in der Luft hängt, ist viel trockener als das Holz, das am Boden liegt. Nach so etwas habe ich gesucht, totes Holz, das aber noch in der Luft hängt. Das ist jetzt schön luftgetrocknet hier. Wenn es noch in der Erde verwurzelt ist, lasse ich die unteren 30 cm so Pi mal Daumen stehen, denn da sammelt sich auch vom Boden noch viel Feuchtigkeit an. Aber wenn ich das jetzt hier absäge, ist das perfekt für mich. Eine Lagerfeuerumrandung aus Steinen ist eigentlich nur was für die Optik, denn die Funken fliegen logischerweise über die Lagerfeuerumrandung hinweg. Aber was mir ganz wichtig ist, dass ich hier den Boden freikratze, das heißt, ich entferne das Moos und die trockene Nadelschicht, wobei hier eigentlich alles ziemlich durchtränkt ist. Das hat eher den Zweck, dass wenn ich den Platz verlasse, dass ich keine Spuren hinterlasse. Ich möchte hier auch keine Lagerfeuerstelle hinterlassen. Deswegen lasse ich das Feuer immer komplett runterbrennen. Und wenn ich wieder gehe, wird diese Stelle wieder komplett übercovert mit dem Moos, sodass man wirklich nichts mehr von meiner Übernachtung sehen kann. Ich habe mir von einer befreundeten Outdoor-Freundin mal sagen lassen, ich soll es mir draußen so einfach wie möglich machen. Keine Energie, keine Kraftreserven unnötig verschwenden und verbrauchen. Wenn man das jetzt hier auf das Beispiel Holz machen anwendet, natürlich könnte ich jetzt hier Bäume fällen, kleinsägen, aufhacken, betonen etc. Aber wozu? Hier liegt jede Menge Totholz rum, das ich ohne Werkzeug klein machen und bearbeiten kann. Wieso sollte ich mir jetzt die Mühe machen und die Energie verschwenden, wenn es doch viel, viel einfacher geht? Ich habe gelernt, man soll sich seine Kraftressourcen gut einteilen und nicht unnötig verbrauchen, wenn es nicht unbedingt sein muss. Es gibt immer einen einfacheren Weg und es ist sehr gut beim Thema Survival, beim Thema Bushcraft, den einfacheren Weg zu wählen, denn du weißt nie, was noch auf dich zukommt.
Natürlich hat dieses trockene Totholz, Leseholz, wie man es bei uns nennt, nicht so einen hohen Brennwert, als wenn du dir jetzt eine abgestorbene Buche meinetwegen fällst und die aufhackst. Die brennt viel, viel länger, dafür hast du in der Vorbereitung mehr Arbeit. Und auch hier ist es natürlich auch praktisch, so ein bisschen Baumkunde zu haben, dass man zum Beispiel weiß, Fichten- oder Kiefernholz brennt sehr gut an, ist perfekt für den Anfang eines Lagerfeuers, hat aber auch viel Harz und raucht dementsprechend stark, was ja wieder kontraproduktiv ist, wenn man nicht entdeckt werden will. Oder Birkenholz hat fast keine Rauchentwicklung, brennt dafür sehr schnell weg. Oder Buche ist unglaublich schwer zu sägen, aber dafür brennt es richtig, richtig lang. Kann man aber erst reinlegen in das Lagerfeuer, wenn man schon einen guten Glutkern hat, weil es sonst sehr schwer anbrennt. Also sowas ist natürlich auch immer sehr, sehr praktisch zu wissen. Gerade in Anbetracht dessen, dass man ja im Regelfall in der Natur, im Wald bei der Übernachtung nicht entdeckt werden will. Für einen Feuerschutzwall ist es leider zu spät, denn es fängt an zu dämmern. Was ich mir aber noch bauen kann, ist eine Mischung aus Sitzbank und Feuerschutzwall aus abgestorbenen Baumstämmen. Zeit, ein Feuer zu machen. Ich habe Hunger und mir ist kalt. Ich habe hier eine Birkenrinde, die schabe ich auf und dann lässt es sich perfekt mit dem Feuerstahl entzünden.
Da ist doch was. Was hast du gesehen? Ja, prima. Hast gut aufgepasst. Prima. Die Stimme der letzten Wochen kommen mir heute zugute, denn ich habe jetzt jede Menge Nadeläste sammeln können. Die kommen zwischen Decke und Boden, denn die meiste Kälte kommt von unten. Und so habe ich noch mal eine zusätzliche Isolationsschicht. Die Eika bekommt zum Abendessen eine rohe Zwerchrippe. Im Winter geht es leicht, dass man das ungekochte Fleisch den ganzen Tag draußen rumschleppt. Im Sommer wäre das schwieriger. Stimmt's, Eika? Festmahl für dich. Hier. Für mich gibt es heute Gulasch. Das Gulasch habe ich schon fertig geschnitten dabei. Dazu eine Zwiebel und Gewürze. Ganz simpel, braucht nur eine Zeit zum Kochen. Mein Gulasch war jetzt eine Stunde über dem Feuer. Ein richtig gutes Gulasch, bei dem das Fleisch förmlich zerfällt, muss für mindestens 2 oder 3 Stunden köcheln. Aber beim besten Willen kann ich heute nicht mehr so lange warten. Mein Magen knurrt, ich will jetzt essen. Es ist so heiß, so sehr ich es jetzt sofort essen möchte, ich muss noch warten. So was Gemeines. Ich weiß, ich wiederhole mich, aber draußen schmeckt einfach jedes Essen um Welten besser. Ihr habt sicherlich bemerkt, dass ich dieses Video nicht selbst gefilmt habe, wie ihr es sonst von mir gewohnt seid. Ich habe heute jemanden dabei, der mir das Filmen abnimmt. Weil ich muss euch ganz ehrlich sagen, es war mir jetzt zum Einstieg zu viel. Also ich bin wahnsinnig froh, jetzt endlich wieder draußen sein zu können und genau das hier alles erleben zu können. Aber mit Kamera, mit Filmen, man glaubt gar nicht, was da für ein Aufwand wirklich dahinter steckt, auch wenn es im Video alles so leicht aussieht. Allein diese Gehszenen. Ich gehe an der Kamera vorbei, gehe 300 Meter weiter und dann muss ich aber wieder zurückgehen, die Kamera wiederholen. Das Ganze wiederholt sich und wiederholt sich und wiederholt sich. Oder auch allein das Packmaß. Ich brauche Stativ, Kamera, dann vielleicht noch ein anderes Objektiv, eine andere Kamera, die Drohne, das ganze Kabelzeug, Akkus. Also das ist wirklich richtig, richtig viel, was ich sonst im Regelfall dabei habe. Und ich habe jetzt heute eh schon viel Equipment, da es noch sehr kalt ist. Großer Schlafsack, Eika-Decke, Eika-Essen. Und in Zukunft möchte ich meine Videos schon wieder selbst filmen, zumindest ein Großteil. Aber ich habe natürlich auch einen sehr hohen Anspruch an mich, was die Qualität betrifft. Und ich möchte eine so hohe Qualität euch zeigen wie möglich. Und ja, es wird sicher in der Zukunft auch noch vorkommen, dass ich mit Kameramann oder Frau begleitet werde. Aber primär möchte ich wieder selbst filmen, weil so schön wie es ist, Begleitung zu haben, alleine das hier draußen zu erleben, ist nochmal ganz anders als in Begleitung. Ich werde es mir jetzt hier mit der Eika noch am Lagerfeuer gemütlich machen und einfach
die Stimmung hier genießen und dann langsam ins Bett verkriechen. Ich bin gespannt, wie kalt es heute Nacht wird. Angeblich soll es nicht so kalt werden, aber die letzten Tage gingen die Nachttemperaturen deutlich unter Null. Ich habe extra lange Unterwäsche angezogen. Sage und schreibe 14 Jahre Buschkraften hat es gedauert, bis ich mir endlich lange Unterwäsche zugelegt habe. Tatsächlich habe ich bisher immer gedacht, na, das geht auch ohne, aber jetzt möchte ich es nicht mehr missen. Also ich denke, es bleibt heute Nacht schön warm. Die Eika wird sich auch noch mit dazu kuscheln, dann lässt sich schon aushalten. Gut, ich klinke mich jetzt aus und genieße noch das Lagerfeuer. Du auch, Eika, oder? Dann bis zum nächsten Mal. Macht's es gut.